Herrschen wir die Könige, im Land herrscht die Not. Der Hunger aus Methode, Worten statt Brot. Das Land verbringt, das Elend kennt, wie fühlt sich kein Pardon. Der große Bruder rettet ihn durch die Munition. Warum braucht ihr nicht unsere Zeit? Keiner was, keiner wusste. Warum braucht ihr nicht unsere Zeit? Keiner was, keiner wusste. Wir sind uns bereit. Damit so viel Sonne zu setzen. Doch in eines Tages es zu den Hallo, meine lieben Freunde, willkommen zum Wort zum Tage Nummer 78. Das Thema heute der große Drogendealer und Kurzvertraute, Skandal um die Bundestagswahl und einiges mehr an Schwachsinn. Und nachdem der Manu sich weiterhin seine Goschen aufmachen traut, hat er auch den gestrigen Schock verdaut. Na? So ist es heute nochmal. Es lebe die Zensur, es lebe die Meinungsfreiheit auf das gelobte Land. Boris Reitschuster, der wird sich auch fragen, ne? Aber reden wir gar viel um einen heißen Brei herum. Eine Meldung, ja, ich blende sie euch ein hier auf einer österreichischen Internetzeitung oder Blog. Medienbericht, also eigentlich ist die Ursprungsquelle das Zack-Zack von Peter Pilz. Es geht hier um den Martin Ho, ein engster Vertrauter unseres Ohrwaschelkaktus, auch Bundeskanzlerdarsteller genannt. In der Pratersauna, das ist einer der Clubs, den der Herr Ho übernommen hat. Er betreibt nebenbei Sushi-Restaurants und auch so Elite-Lokalitäten, wo du als Normalsterblicher gar nicht reinkommst, die so ganz komische Kunst. Ja, dann, sagen wir es mal so, er hat einen ähnlichen Geschmack für Kunst wie so manche Pizzeria in Berlin, ne? Sagen wir es mal so. Aber in der Pratersauna, im Club von Gastronom Martin Ho, soll laut einem Medienbericht vom Zack-Zack eben organisierter Drogenhandel stattfinden. Und das sogar Security-Personal des Lokals eingeweiht ist. Politische Brisanz erhielt der Vorwurf, weil Ho zu den engsten Vertrauten des Kanzlers zählt. Nicht das erste Mal gibt es Aufregung um den Gastronomen und Kurzfreund. Verdacht auf organisierten Drogenhandel. Das Medium Zack-Zack veröffentlichte eine eidesstattliche Erklärung, in der ein Zeuge von organisiertem Drogenhandel in der Pratersauna berichtet. Seit Martin Ho den Club übernommen habe, sei der Handel besonders gut organisiert. In einer Undercover-Aktion prüfte Zack-Zack gemeinsam mit einer anderen Tageszeitung den Vorwurf. Ein Journalist berichtete, er habe in der Pratersauna problemlos Kokain kaufen können, das er anschließend der Polizei übergeben habe. Und der Dealer habe sich offenbar mit dem Sicherheitspersonal des Clubs abgesprochen. Ja, und da gibt es jetzt noch einen Bezug. Wo ist das? Auf das Ibiza-Video? Wo wird das genannt? Moment, da. Wo ist das? Oh, habe ich das schon gestrichen? Ja? Da war nämlich vorher ein Bezug, das haben sie ausgenommen, oder was? Das ist aber lustig. Das ist ja, das Gerücht geht schon länger um. Der Wiener Gastronom hat Verbindungen zur Drogenszene haben. Bereits im Ibiza-Video behauptete Ex-Vizekanzler Heinz-Christian Strache, das ist der größte Drogendealer Wiens. So, dazu muss ich jetzt einmal was sagen, ja? Also, sagen wir mal was dazu. Der Herr Ho, beziehungsweise die Pratersauna an sich, ja, ich kenne die Pratersauna, ich habe da ein paar Mal gespielt, Security ist eingeweiht. Also die Security sind in der Regel eingeweiht. Das ist wurscht, wem der Club gehört, ja. Das rennt immer nach Schema F ab, dass dort ein Dealer oder mehrere sind und der größte dieser Dealer, also es gibt immer, sagen wir mal so, einen Hausdealer, ja, in jedem Club gibt's
eine Art Hausdealer, wo das abgesprochen ist. In jedem Club, aber es gehören nicht alle Clubs dem Martin Ho. Ja, das muss man jetzt einmal ehrenwerterweise zu seiner Verteidigung sagen. Aber es gibt ja mehrere Dealer. Ne? Es gibt so kleine Dealer und dann gibt es halt immer einen, also immer der abgesprochen mit dem Haus oder mit den Securities zumindest. Ich will jetzt nicht jeden Gastronomen anpassen, aber zumindest mit so manchen Securities abgesprochen dealen darf. Ja? Darf. Also der muss dann wahrscheinlich ein paar Prozente abgeben. So. Aber dass der Martin Ho der größte Drogendealer Wiens sei, laut Aussage unseres ehemaligen Vizekanzlers Christian Strauß, das ist ein Blödsinn. Das ist ein Blödsinn. Ja? Weil ich weiß aus guten polizeilichen Kreisen, dass die größten Drogendealer Wiens nicht Schlitzaugen oder irgendwie asiatische Wurzeln haben oder nicht Ho heißen, sondern Albaner oder Serben sind. Ja? Der ganze Kokain und auch Heroinhandel, das ist wirklich der große Stil wird von der serbischen, sagen wir mal, von der Balkanmafia in Wien organisiert. Ja? Es ist so. Natürlich sagen wir immer, ja, die Afrikaner. Ja, die Afrikaner sind nur kleine Fisch. Die machen halt Nebenbürgergeschäfte. Die kommen da als Asylwerber her und dürfen dann halt irgendwo umeinander rennen. Aber im Hintergrund, die Fäden, die ziehen die Balkanmafia in Wien zum Großteil. Also der größte Drogendealer in Wien ist nicht der Ho, sondern ist die Balkanmafia. Das muss man halt einmal sagen, ja. Aber dass der Ho da in einem seiner Clubs, diese Gerüchte gingen ja schon länger herum, ja, dass man da problemlos Drogen kaufen kann. Ich meine, das ist halt in Clubs so, in der Nachgastronomie, ja, Entschuldigung. Nicht, dass ich jetzt den Ho irgendwie verteidigen will, aber das ist Usus, das ist ja in jeder anderen Stadt genauso. Red's mal mit Berlinern, Tresor Berlin oder egal wo, welche Clubs, wie sie alle gehießen haben oder heißen, immer die Securities sind eingeweiht oder schneiden mit, ja, das ist, und manchmal halt auch dann eventuell, ja, Unschuldsvermutung der Lokalbetreiber selbst, ja, aber der macht sich natürlich nicht die Finger selber schmutzig, das ist schon klar, aber ich bin oft genug in Backstage-Bereichen gesessen, diverser Wiener Szene-Institutionen, das ist schon lange her, ja, wo natürlich da offen, ja, ich gebe es offen zu, ich habe auch nichts ausgelassen, ja, in meinem Leben. Aber ich meine, da sind ganz andere Leute auch gesessen, ja, aber ich will jetzt keine Namen sagen. Bekannte Leute in so manchen Backstage-Bereich. Ne? Hm? Ich rede jetzt nicht vom Flex oder so, ja, weil da hast du dann halt eher wirklich so die Underground, die Subkultur. Da, ich habe gespielt auch im Volksgarten, ja. Oder in der Babenberger Passage, was schon eher für anderes Klientel war. Ne? Und da habe ich schon so manches bekanntes Gesicht beim Konsumieren diverser Substanzen beobachtet oder ich gebe es dazu, zusammen mit der Person konsumiert. Ja? Ich gebe es offen zu. Ja? Ist ja kein Problem. Ich muss ja nichts verschweigen. Ja? Ich stehe ja zu dem, was ich in meinem Leben gemacht habe. Ja? Ist ja kein Thema. Ja? Waren ja alle mal jung. Ja, aber der Ho, natürlich, er ist nicht der größte Drogendealer Wiens. Das ist natürlich ein bisschen Plattitüd. Und wenn man da jetzt undercover einen Redakteur losschießt, kann ich in jeden Club machen. Schickt's mir los, gibt's mir das Geld. Ich gehe in jeden Club, ich gehe euch in die Passage, ich gehe euch ins Flex, ich gehe euch, wo ihr wollt, und überall kann ich euch sofort innerhalb von einer Viertelstunde komme ich aus mit irgendwelchen Drogen, was ihr haben wollt. Ja, ist kein Problem. Ja. Aber das ist nicht nur der Ho. Und der Ho ist, wie gesagt, mitnichten, und da könnt ihr reden mit LKA-Beamten, nicht der größte Drogendealer Wiens. Das ist ein Blödsinn. Ja? Er ist vielleicht Unschuldsvermutung, ja, eingeweiht, ja, und dann handelt auch, ja, aber, und wie gesagt, ich möchte nicht verteidigen, ja, ich meine, aber der größte Drogendealer Wiens, das ist er nicht, ja? Aber er ist ja kein Unschuldslamm. Ein sehr komischer Club da, ich habe es ja schon gesagt, ja, der einer Pizzeria in Berlin sehr ähnelt, ja, vom Alefantis oder wie der Herr gehießen haben soll oder auch immer heißt oder heißen möge. Ne? Dieser Comet irgendwas, schon wissen, ja. Das ist ja furchtbare Kunst. Ja? Und das ist ja sehr verdächtige, ja? Sehr verdächtig. Sehr verdächtige Kunst, ja, dieser Kunstgeschmack, dieser seltsame, ja. Also,
Geschmack ist, gut, liegt immer im Auge des Betrachters. Ne? Ja, schaut man so auf die Welt oder schaut man halt so durch die Welt? Ne? Das ist die Frage. Das ist immer eine Frage der Betrachtungsweise. Ja? Aber ich finde es halt geschmacklos und dann entsteht natürlich der Verdacht, der berechtigte Verdacht, dass da vielleicht auch was anderes reden könnte. Ja, ich bleibe im Konjunktiv, weil ich war da nicht drin. Ja? Die gehören nicht mehr zur Upper Class. Als ich noch wirklich eine Wiener Szene-DJ-Größe war und halt auch regelmäßig, da bin ich überall reingekommen, überall. Deswegen bin ich ja, aber ist ja wurscht, es geht nicht um mich, es geht ja um das große Ganze. Und jetzt kommen wir zu Herrn Kurz, ja, unser Herr Kurz. Herr Kurz hat ja die Show schlechthin abgezogen. Er wurde mit was? 99% wiedergewählt. Natürlich alle keine Masken, Abstände, Bussi, David dort. Ne? Und dann hat man stolz den kommenden Kurz Junior gefeiert und gratuliere und super. Ja, und dann hat mich einer, der Drago Nikarod, angeschrieben, wie konnte das sein, dass der mit über 99% wiedergewählt wurde? Ja, ich kann es euch alles sagen. Ja, weil es nur einen Namen zum Wiederwählen gab. Auf der Liste gab es keinen Namen und der hieß Kurz. Ja, es gab keinen Gegenkandidaten. Naja, na klar sind alle wiedergewählt. Ne? Aber was willst du sagen? Ich meine, es gibt schon leichte Kritik auch, so diverse Konservativen, die sich halt doch noch irgendwie im Hinterstübchen erinnern, dass wir eigentlich christlich soziale Werte zu vertreten haben. Ja, die haben schon ein bisschen Kritik, aber die Kritik verschallt halt im Geklatsche. Und angeblich hat er, das ist ja der U-Bahn-Kanal, also er dachte über Rücktritt nach. Natürlich, ja. Er dachte drüber nach, hat er dort verkündet, ja. Und alle haben sie emotionsvoll, oh Basti, was bist du nicht für ein tapferer junger Mann und wir stehen natürlich hinter dir und jetzt wo der Papa wirst du überhaupt und diese niederträchtigen, bösen Anpatzer, die sie der heutigen Zeit auch noch wagen, die solche Dinge zu unterstellen, ist eine Unmöglichkeit, ja. Jetzt habe ich fast einen Tick drauf gehabt am Schluss. Naja, wurscht, den habe ich nicht gemeint. Ja, ernst gemeint oder nur Show, schreibt sogar die heute. Naja, vielleicht hat er über einen Rücktritt nachgedacht. Ich meine, an seiner Stelle langsam vielleicht, wenn sich das alles bewahrheitet, was so an Gerüchte im Umlauf ist, den mal Gedanken über einen Rücktritt machen. Ne? Aber wahrscheinlich ist dann die Frage, die er sich stellt, was mache ich dann? Wie ist der Peter Pilz richtig beim Herrn Fellner Junior gesagt? Ja, er hat noch keinen Job angeboten, ne? Also, was mache ich dann? Ja, beim AMS wird es schwieriger als Ex-Kasse, ein bisschen peinlich vielleicht auch. In der Privatwirtschaft, ja, ich meine, irgendwo wäre er schon unterkommen, könnte er schon und würde er schon unterkommen. Ne? Aber ich glaube, unser Basti hat ein Größeres im Ziel. Wenn es hingeht, da will er ja in dieser transhumanistischen 2050 Supergesellschaft irgendeine führende Rolle spielen, weil dann ist er nicht mehr 35, sondern, naja, dann ist er schon so im besten Alter, so Mitte 50, kurz vor der Pension, da will er dann schon eine, weiß ich nicht, New World Order Supersheriff oder Bundesminister für, weiß ich nicht was sein, ja, Integration der Außerirdischen dran oder keine Ahnung was, ja. Integrationsminister, Staatssekretär war er ja schon, da hat er sich auch wie ein 180 Grad gedreht, ne? Die sind alle gescheiter als die Inländer, ne? Das ist eine komische Sage. Naja, was soll man sagen? Aber bevor wir den Blödsinn da mal durchgehen, ja, in Deutschland ist jetzt aufgetaucht ein Artikel, und das ist wirklich ein Skandal, also ich meine, wundern tut uns ja alle nicht wirklich, aber es ist schon wieder mal fabelhaft. Ja, wo ist es denn? Auf heise.de, ja, auf heise.de musste ich diesen Artikel hier lesen. Ja, ich blende ihn auch für euch heute groß ein. Unglaublich, ja, da wird schon alles gesagt. Digitalisierung in Deutschland, Wahlleitung im E-Mail-Test. Anlässlich der anstehenden Bundestagswahl testeten wir die Mail-Server der Wahlbehörden. Viele davon genügten Basisanforderungen an die Sicherheit nicht. Aha. Die Bundestagswahl steht vor der Tür und Digitalisierung ist ein wichtiges Thema. Die Basis dafür sind digitale Kommunikationsmöglichkeiten und E-Mails. Und E-Mail ist da nach wie vor zentral.
Doch unser Test der für die Bundestagswahl eingesetzten E-Mail-Server zeigt, dass fast ein Viertel davon nicht einmal grundlegende Anforderungen an die Sicherheit erfüllt. Manche können gar nicht verschlüsseln und erzwingen damit eine ungesicherte Übertragung. Und ziemlich viele können sich nicht richtig ausweisen. Damit eine E-Mail verlässlich funktioniert, gibt es ein paar grundsätzliche Dinge, die man beachten sollte. Nichts Abgefahrenes, sondern vielmehr Basismaßnahmen zur Absicherung der digitalen Kommunikation auf dem Niveau eines Sicherheitsgurtes im Auto. Dazu gehört die mit Transport Level Security TLS gesicherte Einlieferung einer E-Mail beim dafür zuständigen Mail-Server, damit sie unterwegs niemand mitlesen oder fälschen kann. Für einen Test, wie solide Deutschland aufgestellt ist, bietet die Bundestagswahl eine gute Gelegenheit. Der Bundeswahlleiter hat die E-Mail-Adressen aller Wahlleiter dokumentiert. Es ist unmittelbar einsichtig, dass die beschriebenen Anforderungen bei der Kommunikation in Wahlangelegenheiten unverzichtbar sind. 78 Behörden surfen mit Problemen. Ob die für E-Mails an die Wahlleiter zuständigen Server das gewährleisten, kann man von außen überprüfen. Wir haben also getestet, ob die Server diesen Anforderungen gerecht werden, die man an ein solches System stellen sollte. Das Ergebnis war verheerend. Fast ein Viertel der mit dem Transport der behördlichen E-Mails betrauten Server weist signifikante Sicherheitsprobleme auf. Von außen getestet. Ja, ich werde das alles verlinken dann in meinem Artikel. Ja. Das haben nicht irgendwelche Trottel, das sind wirklich IT-Experten, ne? Haben Sie es einmal angeschaut? Na super, ja? Wenn die Server der Wahlleiter, ja, nicht funktionieren, dann kann man sich ja ausmalen, da braucht man nicht einmal mehr Dominien, ja? Das ist ja da schon Tür und Tor für Plätzchen geöffnet. Also, und sowieso, wieso jetzt der Herr Scholz in der letzten Woche, in den letzten 2 Wochen so medial auf der Zielgerade im Zielsprint, da hat er, wie wenn er sie, weiß ich nicht, natürlich keine Drogenkonsum, aber so förmlich, wie wenn er, wie Duracell, wie wenn er 5 Duracell-Batterien, Turbo-Batterien, ja, Turbo, den DLS-Knopf vom Lenkrad entdeckt hätte, bei der Formel 1, ja. Ja, boom, wieder medial hochgeschwungen. Boom. Ja, überhole alle. Den Laschet, die Baerbock, ich hab's eh schon mal, das ist so wurscht wie von den 3. Ich hab's wiederholt heute, ich kann alle 3 in der Pfeife rauchen. Aber interessant wird ja, was dabei rauskommen soll. Ich meine, Grün gilt als gesichert. Die Grüne, die Baerbock, kann ja schwurbeln und ihr Lebenslauf, was auch immer, ihre Bierchen darüber. Aber die werden so, die sind, egal, auch wenn es der Dritte werden, fix einmal in der Regierung. Das ist fix. Ja, die Frage ist ja nur, geht sie rot-grün aus? Rein rot-grün? Naja, wenn der Scholz jetzt wirklich noch 10 Duracell-Batterien bekommt, dann könnte das ausgehen. Oder macht der Laschet jetzt noch, gibt da noch einen DLS-Schub, ja, von Mercedes, AMG, ja, so vielleicht der Toto Wolff erklärt ihm noch, wo das Knopf ist, ja, am Lenkrad, dass er einen Turbo findet, der Herr Laschet, oder eben, es wird Union grün. Mit FDP vielleicht, das ist meine Spekulation, die ich habe geäußert, aber Grün auf jeden Fall. Ich meine, Grün ist einmal eine Bank, ja. Da braucht man kein Blitzkneiser sein. Die Frage ist, Herr Scholz, ich meine, der Herr Scholz, der wird wirklich medial gerade überall so boom, hochgeschwurbelt, bis zum geht nicht mehr. Ich habe mich mal mit Menschen aus meiner Community, Zuschauern ausgetauscht, die da oben wohnen in Schleswig-Holstein, wo der Herr Scholz ja in Hamburg Oberbürgermeister war, jahrelang, ja. Und die mir erzählt, dass das dort am Anfang noch relativ locker gehandhabt wurde mit diesen ganzen Maßnahmen, ja, und jetzt aber, jetzt ist Hardcore-Terror angesagt, Entschuldigung, Terror, ja, ihr wisst schon, wie ich meine, ja, jetzt ganz, Super-Sheriff, hört sich gerade mal an, das war mein Werken und Zeichenlehrer übrigens. Lebe in Frieden, Ruhe in Frieden, mein lieber Stefan Weber. Ja, auch Entdecker. Nein, Entdecker von Falco war er nicht, das war der René Reitz. Aber lass mal, wir wollen ja nicht über Musik heute reden. Ja? Es ist ja unglaublich, was in da ein Schwachsinn überall auftut, wenn man da weiterliest. Ja, ich meine, der Kurt denkt über Rücktritt nach, na klar. Währenddessen wird aber New Orleans wieder von einem Hurricane niedergespült. Das geht so wieder, ich meine, es wird schon berichtet, aber die armen Leute, ne? New Orleans ist ja immer gestanden. St. Katrina, ja.
ist ja nicht viel passiert. Ich meine, ein bisschen was, aber das Geld, wo das Geld hinkommt, ist, weiß kein Mensch. Das sind ja Fonds. Ihr könnt euch alle noch erinnern, diese dramatischen Bilder, als sie da alle in diesen Superdome über Wochen, in diesem Footballstadion irgendwie hausieren, nicht? Das waren ja Katastrophenzustände. Und komischerweise hat es nur die armen schwarzen Ghettos weggespült, die bis heute fallweise nicht wieder aufgebaut wurden, ja? Weil natürlich Immobilienhaie da hier ihren Plätzchen. Dann kam da auch noch die Krise, dann Lehman, ja, alles zusammen, bumm, zack. Ja, in New Orleans, das ist eine ziemlich hohe Kriminalität mittlerweile. Das war schon immer, aber die ist explodiert seitdem. Na, warum? Na klar, wenn die Schwarzen und Latinos keine Jobs haben und alle schwer auf die mexikanischen schon wissen, Fentanyl oder was auch immer, oder wie jetzt das Crystal Meth sind, da wundert mich gar nichts mehr, dass da die Kriminalität. Ja, aber die Agency macht ja mit, ne? Die Kokain-Importagentur, ne? Ist ja nicht so, dass das so rein zufällig passiert, ne? Man würde, dass der ganze Pöbel, egal White Trash oder Black Lives Matter oder die Latinos, die Ärmsten der Armen, ja, reden wir Tacheles, dass die halt verenden und sich gegenseitig die Köpfe wegballern. Ne? Deswegen auch, naja, lassen wir's. Und die Covid-Zahlen steigen rasanter als 2020. Interessant, obwohl wir ja alle angeblich schon, nicht alle, aber viele geimpft sind, steigen die Zahlen rasanter als 2020. Ist ja auch schon wieder ein Widerspruch, oder? Zur Schlumpfung. Wie kann denn das sein? In der Theorie eigentlich unmöglich. Wenn jetzt mehr als die Hälfte der Zivilbevölkerung angeblich schon bis zu zweifach geschrumpft ist, dann kann ja die Zahl nicht schneller ansteigen. Naja, wurscht. Interessant ist das Politbarometer in Österreich. Da gibt es nämlich keinen einzigen, der mehr im Plus wäre als Minus. Die sind alle schwer im Minus. Alle mehr im Minus. Ja, mehr. Ja, wer ist mir unbeliebteste Politiker? Herr Mückstein, ja. Ganz knapp, 31 finden am Leib und 32 nicht. Wo ist unser Ohrwaschel? Ja, 24% finden den Herrn Kurz recht nett, aber 51% nicht mehr. Naja, Herr Kurz. Und das wundert Sie. Das ist lustigerweise nämlich komisch. Das ist das heute. Das gehört eigentlich im weitesten Sinne zur Krone. Konkurrenz zum Fellnerblatt. Beim Fellner wurde ja der Kurz noch immer hochgeschwurbelt. In der Kanzlerfrage, was, 42% wären für einen Basti und 36% noch immer für die ÖVP oder eine neue Liste, irgendwas, neue Bewegung, Plätzchen, ja, Türkis, Schwarz, sucht es euch aus, ja, die Farbe ist schon wurscht, machen wir gleich gelb draus, ja, weil wirklich, das kriegt man schon langsam, naja, wurscht, ja. Was haben wir da noch? Kein Handynetz? Fragezeichen. iPhone 13 soll auch via Satellit funken können. Na super, na, genau das brauche ich, ne? Ja, das ist dann natürlich, ja, seid ihr ja, genau, das werden wir zulegen. Redakteurin erhielt auf Kinderprofil Sexfotos. Was? Wie schnell Kinder online von Fremden sexuell belästigt werden können, zeigte eine Recherche von Puls 4 Redakteurin Claudia Sandler. Die kenne ich nicht mehr. Für das Spezial Der Feind im Kinderzimmer. Gefahr Social Media. Heute ab 20.15 Uhr auf Puls 4. Freigegeben ab 4 Jahren ist eine App. Und da hat sie wieder den Fake-Avatar, ein Handyspiel 2 Wochen lang ausprobiert und da sind lauter so Perverslinge, Pedos gekommen und haben ihr Fake-Kinder-Avatar belästigt. Naja, wen wundert's, erinnern genug. Wahnsinnige Rund. Außer jetzt Kaya, da hinten gibt's nichts, Philipp. Die Satanisten sind draußen, nicht in meinem Zimmer hinten. So, aber hinten ist offen, stimmt eigentlich. Also offen, das Fenster ist offen, vielleicht steht wirklich einer draußen. Da hast du recht, Philipp, weiter. So, naja. Nein, ich habe eine Straßenumfrage seinerzeit gemacht, als die Epstein-Causa war. Ja, habe die Leute, das war ja damals ganz kurz medial, ja, ganz kurz, aber nur. Ja, und dann bin ich mit einem Kameramann auf der Marienstraße rumgerannt und habe die Menschen befragt, ob ihnen der Fall Epstein was sagen, was sie dazu sagen. Ja, der Fall Epstein, da konnte eigentlich keiner was sagen. Wussten es nichts, obwohl es einmal kurz wurscht. Aber 2 von 3 hatten Erfahrungen mit Missbrauch, Kindesmissbrauch, sexueller Missbrauch. Bei dem einen war es der Sohn, der eigene,
der in einem katholischen Kinderheim missbraucht wurde. Und bei dem anderen Herrn war es die eigene Freundin, die jahrelang vom Vater und in Folge dann vom eigenen Bruder missbraucht wurde. Ja, das ist halt leider, und da reden wir jetzt nicht von Upper-Class, Ritualgeschichten, ja, das reden die da von dieses, in unserer Bürgerlichkeit, das ist so weit verbreitet, dieser grausame Nonsens. Und es ist so, alle denken, das ist immer erschüttert, ja, kurz die Erschütterung, oh, wie schlimm, Kindesmissbrauch, ganz schlimm, mir fehlen die Worte, ja, und dann passiert das 2 von 3, das ist ja sehr verdächtig, ja. Heuchler? Oder was ist da los, ja? Alles ein bisschen seltsam. Aber wurscht. Was? Die Miriam spricht über Rassismus, liebe Mimi, wir kennen uns ja noch, was ist denn dir so Schlimmes passiert? Mit der Isaac Baba hat sie sich unterhalten, ne? Die Isaac Baba kenne ich auch. Lotusblüte, heute siehst du so asiatisch aus. Aha, das ist jetzt schlimm? Gut, ich meine, ich finde es jetzt auch nicht besonders toll, aber Lotusblüte finde ich jetzt sogar charmant eigentlich. Ja? Ich meine, das könnte man ja als poetisch auffassen. Aber hallo, meine kleine Geisha ist natürlich, ja, gut. Ja. Aber da gibt's, liebe Mimi, vielleicht sehen wir uns irgendwann einmal wieder, ja, jetzt zufällig, aber komm, unterhalte mal mit anderen Leuten, ja, was Rassismus wirklich bedeutet. Du bist ja da wirklich noch vom Glück gesegnet. Ja. Brauchst dich nicht beschweren, Mimi. Aber gut, das ist der Schwachsinn des Tages. Ja. So, meine lieben Freunde, das war's schon wieder. Ich lasse mich weiter nicht unterkriegen. Ja, und ja, so Satanisten-Kasperl, da gibt's einen, ich werde seinen Namen jetzt nicht mehr erwähnen, ja, will nicht, keine Energie schenken, der hat sich gefreut über die Löschung meiner Kanäle. Natürlich haben sie ein paar gefreut, aber Volltrotteln gefreuen sie immer, na super. Aber glaubt ihr, ich mache deswegen, hör jetzt auf, oder was? Das wird euch so passen. Ich höre erst auf, wenn ich sterbe, oder wenn es mir, weiß ich nicht was, ja. Aber da muss schon noch viel passieren, bis ich meinen Mund halte. Okay, Freunde? In diesem Sinne, jetzt schaue ich mal deinen Chat und begrüße euch alle, meine werten und treuen Freunde. Also, wen haben wir da? Markus, Georg Bären, liebe Sandra Weidinger, Kira Graufeld, Rita Anna, liebe Mina, servus, Bussi. Die Mina, tolle Frau, auch Mutter und auch, sie war die erste, deswegen hebe ich sie jetzt auch vor, sie war wirklich die erste, die mir Kleiderspenden gegeben hatte, als ich gar nichts mehr hatte. Weil einige bewundert haben dieses schwarze T-Shirt, was ich manchmal trage, mit diesen mit diesem Maschendrahtzaun, ja, das ist von ihr zum Beispiel eine Kleiderspende, ja. Danke, Mimi, Bussi. Lieber Thomas Amann oder Amaran, liebe Elke Christine Schütz, lieber Thorsten von zum Hof, lieber Dortmunder Jung der Schott, Natascha Tiedl, der Screamer, der André, Grüße ins Burgenland und Aaron Anderson, mein lieber Kameraspettel. Ja, das war das Wort zum Tage Nummer 78 und der Schwachsinn hat auch weiter im Programm. Unterstützt alternative freie Medien, das ist ganz, ganz wichtig, liebe Freunde. In Zeiten wie diesen dürfen wir uns weiterhin nicht spalten lassen und ich wurde jetzt auch gefragt, was ich von einem William Toll halte. Und ich musste leider sagen, das sage ich noch zum Beispiel, ich kann dazu gar nichts sagen, weil ich habe noch kein einziges Video mir angeschaut von dem Herrn, weil ich die Zeit nicht habe. Jetzt muss ich noch für Auf 1, übrigens, ab Samstag läuft der erste meiner Clips, oder Sonntag? So, auf jeden Fall Wochenende, der erste meiner 9/11 Clips auf 1, ja, exklusiv für Auf 1. 20 Jahre 9/11, der Schwachsinn, hat auch noch immer Programm. In diesem Sinne, Bussi Baba und alles Liebe aus Wien. Peace, euer Manu. Ciao. King of the Bongo. Hoppla.